Hallo miteinander! Das nächste Adventstürli führt uns übers Motel von Sandy Shores. Go, go, go! Jo. Achtung, Gegenverkehr. Hä? Ich hoffe, ihr findet all das Schänzeli. Hoffe Bis auch. jetzt gesehen ist es noch nicht. Oh no. Oh nein! Oh, ah, da ist es. Der Dörf hat das dann geschafft, aber ich nicht. Viel Spaß beim Suchen. Hey, nein, wo ist der? Verdammt. Dass man, glaube, auf dem Oh. Schwimm. Oh. Oh nein. Fehlgeschlagen. Nein, Das ist aber muss ich schade. über den Dörf Man muss, glaube ich, im Pool landen. Ist das einfach? Ah, muss im Pool Ich habe landen? Gemeint, wir müssen im Pool landen. So geil. Also ich habe Scheiß erzählt, muss nicht im Pool landen, muss einfach irgendwo dahinter landen. Dass wir schaffen das. Oh, Ah! Lecker. Ich bin im Pool gestorben. Fehlgeschlagen. Ja, ich auch. Ich habe völlig falsch Fehlgeschlagen. gesteuert. Oh, ich sehe, ich erkenne die Chancen. Ich bin auf dem Dach gelandet. Schnell gefahren. Ah. Du bist ja nicht du. ganz gelandet. Du, aber ich kann überhaupt nicht steuern. Oder da rauchen Ja. zwei. Verdammt, schon wieder voll Krüppel. Nein, ich lande, Ja, jetzt bin ich im ich Pool gelandet. lande auf dem Rücken. Ich weiß nicht, was ich soll machen. Ich darf sprengen. Oh nein, sorry. Sorry, ich habe hinterher geschaut. Ja. Leck mich verrührt, wie gestört. Oh nein, ich habe nicht einmal richtig übers Fast. Dach geschafft. Ah, shit! Ich lande genau auf dem Kopf. Ja, aber ich bin zu langsam wieder gewesen. Nicht auf dem Dach. Verdammt. Ich schaff's einfach nicht, ey. Nein, wer ist der gelegen? Ja, das bin ich gewesen, sorry. Wow. Okay. Nein, noch ein Töff im Berg. Nein, siehst du, du bist Ah, das ein Schild Hotel-Schild, geflogen. das meinst du? Ja. Aha. Hey, wenn ich nicht aufs Schild geflogen wäre, hätte ich es vielleicht geschafft. Probiere sie auf mich zu lenken. Oh, das kommt gut. Das kommt Oh. gut. Was? Nein. Oh. Abgeschlossen. Abgeschlossen. Yeah. Abgeschlossen. Hey, yeah. Hey. Hey, Ohne ist, Scheiß. hey, ist schön Das ist gewesen. gar nicht so super. Ist gar nicht so schwierig, ist gar nicht so schwierig, oder? Yeah. Hey. Also, ein schöner zusammen. Schön. Bald ist Weihnachten. Ho, ho, ho.